Wir waren bei deinem großen Mentor, da möchte ich nochmal zurückspringen, wir waren bei Karajan. Die Zusammenarbeit mit ihm, die in der Wiener Staatsoper begonnen hat, die hat sich ja unendlich vertieft und er hat dich tatsächlich mit in die Welt genommen. Du hast unter seiner Leitung dir fast alle großen Partien auch deines Fachs erarbeitet. Vor allen Dingen im Konzertsektor. Ich muss sagen, heute als Conclusio, singen gelernt habe ich, wenn ich unter Karajan gesungen habe. Dieses Musizieren, das hat mir gezeigt, wo es in der Musik hingehen soll. Mein größter Lehrmeister, muss ich sagen. Und hat er auch mit dir am Klavier gearbeitet? Das hat er gemacht. Ja, ich erinnere mich noch an eine Probe, da hat er mich rufen lassen, das war Elektra, ich sah wunderbar aus, als vierte Magd, kann man sich vorstellen. Und er hat mich rufen lassen und ich musste in sein Zimmer und er hat mit mir die Bohème-Arie gemacht. Er hat sich immer wieder erkundigt, wie ich arbeite und was ich bin. Ja, das ist großartig. Und dann ist es aber irgendwann auch zu einer Trennung gekommen. Es kam durch eine Trennung. Ich glaube, den Grund zu wissen, er hat mich im Jahr Anfang der 70er Jahre mal gefragt, ob ich Fidelio singen würde. Und ich wusste genau, ich kann nicht zu ihm sagen, nein, das geht nicht. Ich habe gesagt, Herr von Karajan, darf ich Ihnen die Arie vorsingen? Hat er gesagt, ja. Also habe ich sie studiert und es kamen dann die Osterfestspiele und ich habe ihm gesagt, ob ich ihm sie jetzt vorsingen kann und bin also auf die Bühne, er war im Zuschauerraum und ich habe mir gedacht, ich muss die so singen, dass ohne Worte, dass er merkt, das ist zu früh. Und das habe ich gemacht, ich habe Komm Hoffnung wie ein Schubert-Lied, ich folge den inneren Triebe, so ganz leicht. Und dann war die Arie fertig, da bin ich zu ihm. Und da hat er mich angeschaut und hat gesagt, Sie sind raffiniert. Ja, ich habe gesagt, Herr von Karajan, wenn ich zu Ihnen gesagt hätte, ich kann es nicht, dann hätte ich alle Vertrauen, das Sie in mich stellen, hätte ich ja damit blockiert. Ich wollte Ihnen zeigen, dass ich wirklich noch nicht fähig bin. Also gut, das war's. 6 Jahre später, das war 72 oder 73, wie ich ihm das davor gesungen habe, 6 Jahre später musste ich, es war wirklich ein Zwang, musste ich mit Bernstein an der Wiener Staatsoper Fidelio singen. Und von der ersten Probe an wusste ich, Bernstein mag mich nicht. Und das ist das Schlimmste, was man als Sänger erleben kann, wenn ein Dirigent fad dirigiert, weil der Sänger ihn überhaupt nicht interessiert. Er hat in der Arie, im Adagio, hat er in Sechzehntel ausgeschlagen. Also gut, ich musste mir dann selbst helfen. Das war die schlimmste Zeit. Ich habe es überstanden, aber davon hat Karajan gehört, dass ich bei Bernstein Fidelio singe. Und damit war ich out. Sonst hat er immer nach jedem Konzert oder wenn wir uns gemacht haben, hat er gesagt, passen Sie auf sich auf und auf Wiedersehen. Da haben wir Brahms-Requiem in Salzburg gemacht. Da hat er mir die Hand geküsst und hat gesagt, leben Sie wohl.